Ich will jetzt endlich mal die Sau rauslassen. Ja, dann lass uns die Sau raus. Aber nicht bei mir. Schimmer los! Ich mach dich nieder, Schimmer los. Wenn du mich jetzt hier stehen lässt, wie ne Deppen, dann mach ich dich nieder. Was? Ich uriniere dich. Ich mach dich fertig. Ich klebe dich zu von oben bis unten. Ah, mit dem Kleber? Mit meinem Geld. Ja. Ich kauf dich einfach. Ich kauf deine Villa. Stell dir noch eine Ferrari davor. Dann weibschig ich jeden Tag eine Fünf-Gareta. Ich schiebe dir hinten und vorne rein. Ich scheiß dich sowas von zu mit meinem Geld, dass du keine Ruhe-Minute mehr hast. Ich schiebe dir jeden Tag Gäsch im Koffer. Das schickst du zurück. Einmal, zweimal. Vielleicht ein drittes Mal. Aber ich schiebe dir jedes Mal mir. Und irgendwann kommt dann nochmal der Punkt. Da bist du so mürber und so fertig. Und die Versuchung ist so groß. Dann nimmst du es. Und dann hab ich dich. Dann gehörst du mir. Und dann bist du mein Knecht. Ich mach mit dir, was ich will. Verstehst du, Junge? Ich bin da einfach über. Geh in meine Kohle. Hast du doch ja keine Chance. Begreifst du das denn nicht, mein Junge? Mensch. Baby. Junge. Ich will doch nur dein Freund sein. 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 Das war's für heute. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.